Stelle dich aufrecht an den Anfang deiner Matte. Du stehst ganz gerade. Po- und Beckenbodenmuskulatur ist fest angespannt. Lenke deine Aufmerksamkeit auf deine Atmung. Atme tief und bewusst. Strecke mit der nächsten Einatmung deinen rechten Arm seitlich nach oben und lasse deinen Oberkörper zur linken Seite gleiten. Atme tief in deine rechte Seite. Mit der nächsten Ausatmung senkst du deinen rechten Arm und kommst zurück zur Mitte. Einatmen, hebe deinen linken Arm, beuge deinen Oberkörper nun zur rechten Seite und atme tief in deine linke Seite. Ausatmen, zurück zur Mitte. Einatmen, strecke beide Arme nach oben und komme mit der Ausatmung aus der Hüfte heraus nach unten. Umfasse mit den Händen deine Fußgelenke, mache den Rücken noch einmal ganz gerade und lasse dich dann mit der Ausatmung in die Vorwärtsbeuge gleiten. Uttanasana. Atme tief und versuche mit jeder Ausatmung Stück für Stück mehr loszulassen. Lege deine Hände seitlich neben deine Füße, bringe dein rechtes Bein nach hinten und senke dein Knie zum Boden. Lasse den Fuß ausgleiten. Mit der Einatmung kommst du mit dem Oberkörper nach oben, legst deine Hände übereinander auf deinen Oberschenkel und lässt dein Becken zum Boden gleiten. Der Halbmond, Anjanyasana. Genieße die Dehnung und atme ruhig und gleichmäßig. Bringe mit der nächsten Ausatmung deine Unterarme auf der rechten Seite zum Boden. Lege deine Stirn auf deine Hände und lasse dein linkes Knie sanft nach außen gleiten. Atme tief in die Dehnung. Einatmen, löse die Stellung. Lege deine Hände neben deinen linken Fuß. Stelle den rechten Fuß auf und komme in die schiefe Ebene. Purvottasana. Spüre die Spannung im ganzen Körper. Achte auf dein Gesäß. Dein Körper bildet eine Gerade. Ausatmen, senke den Körper zum Boden. Einatmen, komme nur aus der Kraft des oberen Rückens in die Kobra. Bhujangasana. Hände liegen unter den Schultern. Ellbogen dicht am Körper. Schließe deine Augen und genieße die Weite im Brustkorb. Einatmen, heraufschauender Hund. Ausatmen, stelle die Füße auf, hebe dein Steißbein nach oben und drücke dich in den herabschauenden Hund. Adho Mukha Svanasana. Arme sind ganz gestreckt, Fersen gleiten Richtung Boden. Einatmen, strecke deinen rechten Fuß zum Himmel. Ausatmen, bringe ihn zwischen deine Hände. Einhebe den Oberkörper, lege deine Hände wieder auf deinen Oberschenkel und lasse dein Becken Richtung Boden gleiten. Versuche mit jeder Ausatmung das Becken noch ein Stückchen tiefer sinken zu lassen, in Anjanyasana. Bringe mit der nächsten Ausatmung deine Unterarme nun auf der linken Seite zum Boden. Lege deine Stirn auf deine Hände und lasse dein rechtes Knie sanft nach außen gleiten. Atme tief in die Dehnung. Einatmen, schiefe Ebene. Ausatmen, gleite zum Boden. Einatmen, heraufschauender Hund. Ausatmen, herabschauender Hund. Adho Mukha Svanasana. Spüre die Kraft in dir.
Drücke deine Hände kräftig in den Boden, Fersen ziehen nach unten, während dein Steißbein sich zum Himmel streckt. Einatmen, linken Fuß nach oben, ausatmen, bringe ihn zwischen deine Hände. Einatmen, rechten Fuß nach vorne, ausatmen, mache deinen Rücken noch einmal ganz gerade, lege deine Hände um die Fußgelenke und genieße für ein paar tiefe Atemzüge Uttanasana. Einatmen, spanne deine Bauchmuskulatur an und komme aus der Hüfte heraus mit geradem Rücken nach oben. Strecke dich zum Himmel. Ausatmen, dehne dich nach rechts. Einatmen, zurück zur Mitte. Aus nach links. Zurück zur Mitte. Ausatmen, senke deine Arme, schließe deine Augen und spüre einen Moment nach.